Ich habe kein Team, ich habe keine Erfahrung, ich habe kein Konzept, ich habe kein Geld. Gott, ich habe nichts, das kann nicht funktionieren, ich habe nichts. Und dann hat Gott gesagt, stimmt, Tirza, du hast nichts. Nichts hast du außer mich. Ja, herzlich willkommen bei True Life Stories mit Damaris Kofmehl. Und heute sind wir an einem ganz speziellen Ort mit einer ganz speziellen Person, der Tirza Schmidt. Hallo. Herzlich willkommen in der Sendung. Dankeschön. Ja, Tirza ist 36 Jahre alt, Hebamme bist du, Psychotherapeutin und du hast 2017 die Villa Vie, die Villa Leben gegründet. Ein Treffpunkt, wo Frauen, die einen Schwangerschaftsabbruch hinter sich haben, reden dürfen über das Kind, das fehlt. Wir sind also hier mittendrin in den Räumlichkeiten der Villa Vie. Sag mal, wie bist du denn auf diese Idee gekommen? Als ich 14, 15 war, hatte ich einen Schulweg gehabt, immer bis zum Bus. Und auf dem Weg dorthin bin ich immer an so einer Villa vorbeigegangen. Die war richtig alt und richtig schön. Und da kam Walzermusik raus. Da wohnte ein altes Ehepaar. Und ich habe mir immer vorgestellt, wie die jetzt gerade darin tanzen oder einfach zusammen leben. Und hatte gedacht, boah, wie cool wäre es, wenn es einfach mal einen Ort, ein Haus gibt für Menschen und einfach Unterstützung bekommen, dass sie ihr Kind bekommen können. Das war so in der 8., 9. Klasse so der Ursprung. Krass. Und dann war wirklich der Fokus sehr, sehr stark, Hebamme zu werden. Ja. Das war so das Naheliegendste. Ja. Bin ich dann auch geworden. Und im Rahmen der Ausbildung und danach habe ich einfach durfte ich Menschen kennenlernen, begegnen, die einen Schwangerschaftsabbruch erlebt haben. Und was für mich total prägend war, ist, wenn die Frauen diesen Abbruch gemacht haben, wie sie nach dem Abbruch aus dieser Klinik herausgekommen sind. Ich habe gemerkt, boah, da ist was passiert und habe gedacht, krass, ich glaube, das hat denen niemand erzählt, aber mir hat es auch niemand erzählt als angehende Hebamme. Ja. Die Körpersprache, egal wie sie vorher in diese Klinik hineingegangen sind, ne? Ob total straight, fokussiert, ob schon weinend und ein bisschen unsicher und suchend. Sie sind alle ähnlich gleich rausgekommen, wirklich mit einem leeren Blick, teilweise weinend. Manche sind wirklich in meinen Armen zusammengebrochen und mussten sich übergeben. Und ich habe halt dann echt noch ein Taschentuch gereicht. Und ich habe gesehen, krass, irgendwie ist was Schlimmes denen passiert. Ich wusste gar nicht, was passiert ist. Ich bin halt dann hinterher ins Internetcafé gegangen und habe gegoogelt, im Internet, habe Foren gelesen und so. Und da habe ich Frauen entdeckt, die einfach geschrieben haben, hey, ich hatte einen Schwangerschaftsabbruch, so und so geht's mir. Die haben ihre Gefühlswelt anonym im Internet offengelegt. Und ich habe einfach geweint. Ich habe mit die Tränen geweint und habe gelesen und habe gedacht, ach krass, okay, also so geht's euch. Mein Blick hat sich verändert. Ja. Ich wurde sensibilisiert für diesen Schmerz, den Menschen gerade durch einen Schwangerschaftsabbruch fühlen, aber vielleicht gar nicht verbal ausdrücken. Und dann ist es ein stilles Erkennen und du kannst innerlich und auch äußerlich auf sie zugehen. Jetzt hattest du dieses leidenschaftliche Projekt im Herzen, aber du bist, glaube ich, deine Ausbildung bei Gott hat, glaube ich, auf einem Friedhof begonnen. Stimmt das? Tatsächlich stimmt das, genau. Ich habe nämlich aufgrund dessen, was ich da erlebt und gefühlt habe, für mich im Herzen die Entscheidung getroffen, nicht an Krankenhäusern zu arbeiten, als Hebamme, als Mensch, wo Schwangerschaftsabbrüche durchgeführt werden. Ja. Und dann hatte ich die Möglichkeit gehabt, tatsächlich in einer kleinen Firma, die Firma meines Vaters, Vollzeit mitzuarbeiten und zwar Rasen zu mähen auf Friedhöfen. Genau, Latzhose an, ne, Käppi auf und dann ging's los. Aber ich habe so Rasen gemäht. Also ich saß jetzt nicht auf dem Rasenmähtrecker sozusagen, sondern wirklich so oder mit einem Freischneider und habe die ganzen Kanten schön geschnitten. Da gibt es ja viele Kanten, es muss ja alles schön sein. Genau. Da denkt man ja, was für eine Ausbildung, um das zu starten, wo wir hier heute sitzen. Warst du auch verzweifelt vielleicht, dass dann nichts draus wird? Ich war sehr verzweifelt. Ich habe gedacht, ich kann ja nie weiter weg sein von diesem Projekt Villa Vie. Ich bin Rasenmähen, wer sieht mich? Und wie soll es werden? Genau. Dann hatte ich Urlaub und habe jemanden kennengelernt, die in einem Mutter-Kind-Haus arbeitet. Und ich habe gedacht, krass, also das geht ja schon Richtung Villa Vie, sowas gibt es ja schon. Also, und dann habe ich mich da beworben. Und ich glaube, deine Oma hat auch eine große Rolle gespielt, oder? Das stimmt, das stimmt. Als ich im Mutter-Kind-Haus war,
haben wir telefoniert. Es war 4 Tage vor ihrem Tod. Sie war 90 und hat ein wirklich erfülltes Leben und so gehabt. Und ihre letzten Worte an mich war per Telefon: Herr Tirza, jetzt bist du im Mutter-Kind-Haus und irgendwann hast du dein eigenes Mutter-Kind-Haus. Und dann hat sie gesagt, und wenn du ein paar Mark weniger verdienst, ist es auch nicht schlimm. Und das war wirklich mit einer schwächlichen Stimme, also die Endungen waren gar nicht mehr richtig verständlich, aber es hatte so viel Kraft und es waren ihre allerletzten Worte an mich. Und das hat mich getragen und das war mit eine Zusage, irgendwann kommt's, wann auch immer. Und gerade dieser Punkt, und wenn du ein paar Mark weniger verdienst, ist es auch nicht schlimm. Also diese Kombi. Und das ist bis heute, glaube ich, total prägend in der Villa Vie und auch für mich. Ja. Genau. Und dann wusste sie, okay, jetzt gehe ich da weiter. Aber wie ist es dann weitergegangen? Zurück nach Bochum? Zurück nach Bochum, weil erstmal habe ich gedacht, ich kann ja nicht nach Bochum zurück. Also ich meine, ich muss ja noch Erfahrungen sammeln. Ich habe das ja noch nie gemacht. Ja. Aber es war klar, nee, ab Frühjahr, 1.4. zurück nach Bochum. 1.4.2014. 2014. Und habe dort mich entschieden, wieder in Teilzeit Rasen zu mähen. Diesmal aus einer völlig anderen Motivation heraus, um einfach vom Kopf her frei zu bleiben und ein bisschen körperlich auch fit zu bleiben. Das muss ich dazu auch sagen. Es hat ja auch Vorteile. Und man ist braun gebrannt, allerdings immer nur bis hierhin. Drüber geht nicht. Und hier, ne? Genau, es hat ja auch Vorteile. Und um Zeit zu haben, wirklich jede Zeit zu haben, in den Aufbau der Villa Vie. Ja. Ich habe mich damals entschieden, habe das vorher geklärt. Ich war schon lange ausgezogen, bin zurück zu meinen Eltern gezogen in den Keller, um einfach jeden Euro zu investieren zu können aus meiner Teilzeitstelle beim Rasenmähen. Beim Rasenmähen? Genau. Also Stichtag 1.4.2014. Also du wusstest, da geht es dann los. Im April, aber im Dezember 2013 hat sich ja nochmal heftig durchgeschüttelt mit der ganzen Vision. Wie war das denn da? Es war Heiligabend. Ich war zu Hause bei der Family, um einfach Weihnachten zu feiern. Und zu dem Zeitpunkt hatte ich schon ungefähr seit 8 Wochen lang Zahnschmerzen. Und ich musste noch ganz schnell die ersten und die letzten Weihnachtsgeschenke kaufen, wie das manchmal so ist. Ja. Und da gibt es einen Laden und dann sehe ich da Tassen stehen. Die waren so im Restbestand. Ne? Und ich habe gedacht, wow, irgendwann für die Villa Vie in Bochum. Und dann habe ich alle Tassen gekauft. Und damals wirklich, ne? Wirklich mit meinem letzten Geld, wie so oft. Aber total glücklich im Herzen und bin wirklich mit diesen schweren Taschen zum Auto. Und dann haben wir abends Heiligabend gefeiert und so. Und bin morgens gegen 5 Uhr aufgewacht und habe diesen Zahnschmerz rechts, laut, dröhnend, ein Gewusel in meinem Kopf und Schmerzen. Ja. Und bin aufgestanden, habe gedacht, boah, bevor ich jetzt Tabletten nehme, versuche ich was. Und dann ist mir das aus Jakobus eingefallen, wenn jemand von uns krank ist, dass man die Leiter einer Gemeinde rufen kann, dass sie beten und Öl. Und ich hatte keine Gemeinde und auch keine Leiter, aber es gab Öl, Olivenöl in der Küche meiner Eltern. Bin dorthin, habe mir Öl hier oben drauf geschmiert und bin ins Wohnzimmer gegangen auf den Teppich und habe gebetet und habe ihm das alles hingelegt. Und bin aufgestanden, der Zahnschmerz war immer noch da. Ich musste meinen Bruder abholen, ungefähr eine halbe Stunde. Und kurz bevor ich bei ihm ankam, war kein Zahnschmerz mehr da. Und das blieb den ganzen Tag. Ich hatte noch leichte Ohrenschmerzen, aber kein Zahnschmerz mehr, nichts. Abends Familienessen und ich erzähle voller Begeisterung von den Tassen für die Villa Vie irgendwann. Ja. Und erzähle und höre dann, Mensch, Tirza, du bist ja noch gar nicht hier in Bochum, aber du hast schon die Tassen und es braucht mindestens 5.000 € pro Monat, um so ein Ladenlokal finanzieren zu können. Also es wurde alles argumentiert und auch vor Augen geführt, was es einfach alles braucht. Ja. Und ich bin klein und müde ins Bett gegangen. Ach, Mensch. Und am nächsten Morgen wieder zurück zum Mutter-Kind-Haus gefahren und sitze im Auto, hab das Lenkrad in der Hand und sage zu Gott, Gott, das stimmt alles. Es stimmt alles, was ich gehört habe. Es stimmt. Ja. Ich habe nichts. Ich habe kein Team, ich habe keine Erfahrung, ich habe kein Konzept, ich habe kein Geld. Gott, ich habe nichts. Das kann nicht funktionieren. Ich habe nichts. Und dann hat Gott gesagt, stimmt, Tirza, du hast nichts. Nichts hast du außer mich. Und dann fiel mir das mit dem Zahn ein. Ich hatte ja immer noch keine Zahnschmerzen, obwohl ich 8 Wochen vorher Zahnschmerzen hatte. Ja. Und das ist eine Zusage bis heute. Stimmt, Tirza, du hast nichts. Nichts hast du außer mich.
Mit der Kombi von meiner Oma vor vielen Jahren vorher. Irgendwann hast du dein eigenes Mutter-Kind-Haus. Und wenn du ein paar Mark weniger verdienst, ist auch nicht schlimm. Das trägt bis heute. Wahnsinn. Ja, und dann am 1.4.2014 hast du wirklich gestartet, aber noch nicht mit Ladenlokal, oder? Oder wie hast du gestartet? Im Wohnzimmer. Einfach im Wohnzimmer. Aha. Laptop aufgeklappt, gegoogelt. Also, ja. Es ist wirklich so, als ob das Blatt Papier weiß war und du fängst an zu schreiben. Es gibt keine Spuren. Ja. Es gab keine Vorbilder. Ja. Das eine, was war, ich hatte auf dem Herzen gehabt, du kannst in diesem Ladenlokal Villa Vie nicht jedem Menschen ein gutes, warmes Essen anbieten. Ja. Aber was du anbieten kannst, ist ein Kaffee. Ja. Und dann habe ich angefangen, Pfandflaschen zu sammeln für einen Kaffeevollautomaten. Irgendwann fürs Ladenlokal der Villa Vie. Plastikpfandflaschen, wenn man die abgibt, bekommt man 25 Cent. Glasflaschen zwischen 8 Cent und 15 Cent. Okay. Und ich habe halt die Flaschen dann gesammelt und in einen Automaten gepackt. Und die Schlangen waren immer sehr lang hinter mir, weißt du, beim Pfandautomat. Ich habe immer gesagt, ist für einen guten Zweck. Ist für einen guten Zweck. Und habe wirklich in jeder Flasche, die ich gesehen habe, Gottes Verheißung gesehen, okay, irgendwann ist es soweit. Krass. Und ungefähr nach einem Jahr, 2015, war klar, krass, also es braucht mindestens als Startkapital für so ein Ladenlokal 10.000 Euro. Ich habe noch parallel eine Ausbildung gemacht zur Psychotherapeutin. Ja. Und das war für mich echt im Sommer 2015 so befreiend. Ich werde das nie vergessen, dass ich so vor Gott, ich habe die Prüfung bestanden, ich saß vor Gott und habe gesagt, okay Gott, ich bin jetzt ausgebildet, also es braucht eigentlich nur noch Geld. Ja. Und das Geld ist tatsächlich gekommen. Boah. Das ist gekommen. 10.000 Euro. Und ab Januar 2016 ging es dann los. Ladenlokalsuche. Ja. Okay, wo ist ein Standort? So, wir haben 10.000 Euro, haben wir. Oh. Und jetzt geht's los. Und dann hast du eins gefunden. Und dann habe ich eins gefunden. Das, wo wir jetzt hier wo wir jetzt sind. Ende August habe ich die Zeitung aufgeschlagen und habe eine Anzeige gesehen und habe dort angerufen und dann war die Frau von dem Vermieter dran und dann hat sie gesagt, Mensch, Frau Schmidt, was haben Sie denn vor? Und dann habe ich erzählt, was ich vorhabe. Und ach, Frau Schmidt, da werden Ihnen die Räumlichkeiten gefallen. Ach ja, ich sag meinem Mann Bescheid. Und dann am nächsten Tag hatten wir den Termin gehabt. Ja. Ich habe aufgelegt und habe gedacht, ich habe jetzt gar nicht nach dem Preis gefragt, wie hoch die Miete ist. Ich habe es normalerweise schon auch immer gemacht. Ja. Man hat ja ein Budget X. Ne? Ja. Also ist ja nicht. Ne? Ja. Und in dem Moment, das habe ich wahrgenommen, aber nicht aufgenommen. Ich habe wahrgenommen, dass eine Stimme von rechts nach links, so ein Ohr ins andere ging. Tirza, egal was der dir morgen sagt, der wird 100 Euro runtergehen. Und am nächsten Tag hatten wir die Besichtigung gehabt. Meine Mutter ist mitgegangen, weil 4 Augen sehen mehr als 2. Und wir schauen uns die Räumlichkeiten an. Und dann sage ich, Mensch, was ist denn mit der Miete? Ja, Frau Schmidt, die Miete. Die Miete. Und dann hat er mir den Preis genannt und hat im gleichen Atemzug gesagt, aber ich möchte, dass es bei Ihnen klappt. Die ersten 12 Monate erlasse ich Ihnen 100 Euro. Ach Mensch. Ach Mensch. Also hast du klar geworden, Mensch, das ist von Gott. In dem Moment ist mir wieder diese Stimme eingefallen, aber es war jetzt nicht so, dass ich gedacht habe, yippie, yippie, yay, das ist von Gott und jetzt bin ich mutig und ich gehe vorwärts. Oh nein? Nee, es gab noch Tage des Zweifelns und des Weinens und wirklich, und was bedeutet das jetzt konkret und wirklich Monat für Monat, ich war ja alleine in Bochum vor Ort, du unterschreibst einen Vertrag und du musst ja auch monatlich zahlen. Ja. 10.000 Euro sind ja auch irgendwann weg. Das wusste ich auch. Ja, genau. Und dann fiel es mir ein, dass Jesus damals mit 5 Broten und 2 Fischen über 5.000 Menschen satt bekommen hat. Und der Vers, er ist derselbe, gestern, heute und in Ewigkeit. Und ich habe ihm das übergeben und ich habe gesagt, okay, ich glaube, dass du derselbe bist wie damals, heute derselbe und morgen auch. Und ich übergebe dir eben diese 10.000 Euro, diese 5 Brote und diese 2 Fische in dem Glauben und dem Vertrauen, dass Monat für Monat die Miete kommt und dass alle satt werden, dass wir immer das haben werden von den Menschen, also für die Menschen, die dann in die Villa Vie kommen. Und das war der Punkt. Voller Angst, aber voller Entschlossenheit. Unglaublich. Und tatsächlich ist die Miete reingekommen an Spenden. Hattest du genug? Monat für Monat. Ich bin in jeden Monat reingekommen, wusste nicht, wie ich rauskomme. Monat für Monat. Bis heute. Bis heute. Und das kann ich voller Dankbarkeit und Gott zur Ehre sagen. Unglaublich. Ja, und hattest du dann einen Tag X, wo du sagst, so, es ist alles eingerichtet, jetzt eröffnen wir?
bestimmt 5 Monate habe ich hier wirklich 5 Tage die Woche überwiegend alleine gesessen. Man konnte mich von draußen sehen und beobachten. Das ist ja auch gut. Ja. Vertrauen muss ja auch aufgebaut werden, bis dann irgendwann die allererste Frau hineinkam und gefragt hat, was ist das hier eigentlich? Und dann ging es los. 4 Jahre bist du jetzt hier und die Menschen kommen tatsächlich. Sie kommen immer noch. Sie kommen. Und du hast mir mal gesagt, sogar aus ganz Deutschland. Mhm. Aus all diesen Tausenden von Geschichten, die du bestimmt schon erlebt hast in der Villa Vie, könntest du eine für uns herausgreifen, die besonders bewegend ist? Sehr gerne. Quasi eine Geschichte auf dem Weg hin zur Villa Vie. Und zwar durfte ich einer Frau begegnen, die kurz vor ihrem Schwangerschaftsabbruch stand. Und die hat sich für ihr Kind entschieden. Und ich habe sie noch weiter begleitet mit dem Team und so weiter. Bis hin zur Geburt. Ich durfte damals sogar auch bei der Geburt dabei sein. Ein kleines Mädchen. Und diese Frau hat ihre Tochter Tirza genannt. Ach nee. Ja, oh das wow. war, also wenn du mal so ein Baby auf dem Arm hast, wo du unmittelbar vorher wusstest, krass, also die standen jetzt kurz vor der Abtreibung, das ist schon echt bewegend. Die Familie ist dann weitergezogen, die wohnt heute in Liverpool. Wir hatten lange keinen Kontakt gehabt. Und letztes Jahr habe ich eine Nachricht bekommen über Facebook. Hello, it's me, Tirza. Die ist heute 14 Jahre alt. Genau. Sie hat einfach Kontakt zu mir aufgenommen und hat gesagt, sie möchte irgendwann mal gerne nach Deutschland kommen und auch nach Bochum kommen. Und ich habe gesagt, sie ist jederzeit herzlich willkommen. Sie spricht Englisch. Genau. Hello, it's me, Tirza. Einfach im Alltag. Wow. Genau. Wow. Das ist unglaublich und es bewegt mich sehr, das Ganze. Und wir werden dann in einem zweiten Interview auch über Begegnungen reden in der Villa Vie, also wie es dann weiterging, wie das jetzt wirklich konkret aussieht, die Arbeit hier. Aber jetzt als letzte Frage für diesen Teil einfach noch, ja, was würdest du jetzt sagen, Leute, es gibt so viele Leute, die sagen, Mensch, ich habe einen Traum, ich möchte mal das, ich möchte mal dies. Und irgendwie versandet das dann irgendwie. Was würdest du so Menschen sagen? Ich meine, das hat ja lange gedauert bei dir, bis wir jetzt hier sitzen können. Was würdest du so Menschen sagen, die einen Traum haben? Weine vor Gott. Das ist das, was spontan mir kommt. Weine vor Gott. Wow. Wow. Unglaublich. Mensch, Tirza. Ich bin echt tief beeindruckt, wie du das alles hingekriegt hast, wie wir heute hier sitzen können, in diesem Villa Vie, das hier oben und vor allem im Herzen entstanden ist. Und Gott hat es einfach geschenkt, dass es sein darf und immer noch sein darf. Es bewegt mich zutiefst. Und ich danke dir ganz herzlich, dass du jetzt die Entstehungsgeschichte uns hast anteil nehmen lassen. Vielen, vielen Dank dafür. Und ich wünsche dir für die Villa Vie und für deine Arbeit, dein Projekt, dein Herz einfach nur das Beste, dass noch ganz, ganz viele Menschen den Weg zu Villa Vie finden. Vielen, vielen Dank. Vielen Dank dir.